Ja, Well genau. underway. Das habe ich gemeint. Oh, yes, es geht. Come in, 47. Do you Ja, copy? Bin da. I'm here. Are you in position? I'm heading towards the point of entry. Ah, ich war ziemlich hoch, du. Gott, verdammt. Hoi, Vögeli. Audio. Sehr gut. Musik. Abfahren. Ja, etwa so. Ist gut. Hallo? Ja, lasst mich rein. Ja, es ist hoch hier. Gott, verdammt. Was klettern? Ja, muss nicht. Pff. Yes, Maria, nein, da bekomme ich ja jetzt schon. Ja! Scheiße! Oh. Holy shit. Erklimmen. Ja, komm doch mal von dieser Kante weg. Aber, hä? 47, use your camera and scan the lock, will you? Okay. Kamera. Oh, gut, du. Gehen wir mal rein. Hoppa, ja, jetzt sind wir gerade ein bisschen aufgestossen wegen der Höhe. Ah, schau schon den Gring an. I'm in position. 47, the inauguration is taking place close by. Once you've infiltrated it, get your bearings. I'm sure there must be floor plans somewhere. Verstanden, ja. Understood. We need absolute focus on this one. Don't worry. They're not going anywhere. Nein, die gehen nie nachher. Jetzt bin ich da. Da. An die Leiterli rauf, hä? Ich muss aber ein bisschen keuchen, dann tönt es für euch irgendwie echter. Ja, verkleiden, das ist schon mal sehr gut. Also, wenn ich jetzt aussehe, darf ich da auch nicht rein. Hä? Arschgrauer Anzug. Oh ja, hübscher Bursch, du. Mal mal. Wow. Ja, da sind wir im Burj Khalifa, oder? Ja. Welcome to the Burj Al Ghazali. Grüß dich. Ich will etwas saufen zuerst. Grüß dich. Darf ich da ein Fläschchen? Ja, wieso nicht? Ja, Durst. Ich bin da raufgeklettert. Oh. Nein, nicht. Aber verschnurrt. Grüß dich. Ja, ich will reklamieren. Hallo! Ja, lauft ihr immer davon, wenn jemand etwas will? Ja, das ist dann mühsam. Ja, dann gehe ich halt Wein saufen. Was ist? Ist etwas am Boden? Ja, ich bin ja, ich gehe schön. Enjoying the view, sir. Guten Abend. Die Aussicht geniessen. Voll, ja. Du bist der Staff, hä? Also Staff. Schön, gell? Aha. Ja, so schlecht sieht es jetzt hier nicht aus, muss ich sagen. Wow. Hallo, Vögeli. Ja. Ah. Guten Abend. Thank you for coming. Etwas zu saufen da. Ja, ich will etwas trinken, hallo. Gott verdammt, seid ihr alle so unhöflich? Was ist jetzt passiert? Jesus, help me! Help me, for fuck's sake, help me! Ja, eigentlich kann ich etwas zu saufen wollen. Gehen wir halt wieder, Gott verdammt. Hey, ist das mühsam. Come in! I think we're about to go from the frying pan into the frick. Ich habe gar nichts gemacht, ich wollte einfach etwas zu trinken wollen. Am I in danger? Da ist niemand hier. Nein, der ist gegangen schon wieder. Quit pussyfooting around and get your ass in gear! Nein, Whatever you say, sir! ich komme jetzt sicher nicht vor. Oh. Shit. What? Ja. Really? Okay. Find some place safe! Now! Got nothing! Command, yeah, I'm here now. It's all clear. Over. Das ist jetzt aber nicht euer Ernst. Das ist jetzt aber nicht euer Ernst. Guess it was nothing to worry about. Okay, let's get back to work, boys. Wahrscheinlich bin ich hure gut getarnt, wenn ich da so am Boden hocke. Ich hab jetzt echt nicht gesehen. Ja, also, machen wir weiter, hä? Als wäre nichts passiert. So, fangen wir nochmal an. Guten Abend. Ich gehe nochmal rauf, gell. Ja, ich nehme halt nichts zu trinken, weil sie so gerade wieder davon säckeln. Hallo. Ja, wegen vorhin, ich wollte im Fall nicht frech tun. Einfach, ja. Lass die Ruhe, gell? Hey, meine Freunde! Hallo! Seid ihr nicht heiß? Hallo! Guten Abend. Joe! Wo bist du? Hello, sir. Hallo! Es hat auf das WC, wo ist das? Ist dort Stegen rauf? Hm. Verstehst du mich nicht, hä? Kann man da etwas trinken? Auch nicht. Ich bin einfach am Rauchen hier. Geht's eigentlich noch? Ja, wir sind im Burj Khalifa, hä? Kann doch da oben nicht die Luft verpesten. Looking good. Was, ich? Merci. Ja, jetzt muss ich einfach da mal auf das WC. Ja. Grüß dich wohl. Looking very well today, sir. Und da schnell die Tür zu, gell? Hallo, Staff. Oh. Ich habe vorhin ja schon einen kennengelernt, der Staff heisst. Ja, voll. Es sieht hure schön aus da. Schick, schick. Oh, kann ich mir so eins auslehnen von euch? I think you were coming on a little too strong, mister. Aha, okay. Ja, sorry. Ich bin aber ein bisschen aufdringlich, tut mir leid. Ich muss schnell auf das WC. Passt auf, dass niemand schaut, hä? Siech. Er könnte überfluten, dann kommt er rein. Ja, aber dann kann ich mich ja gar nicht verstecken da hier. Nein, das ist nicht. Sally! Oh, da bin ich wieder. Ja. Ich will ein anderes WC, das gefällt mir nicht so. Mal da schauen. Mhm, sieht schon besser aus. Ah, jetzt lässt mich Ruhe. Da. Überfluten. Ja, mal da. Mal die Schüssel kaputt machen da. Irgendetwas. Oh, schau da, CH. Das ist von Schweiz auch. Oh. Ach. Also, kaputt machen, der Scheiß. Oh ja, jetzt spinnt's. Ich geh mal da rein. Ja, kommt da niemand, die Schüssel ist kaputt. Ah, kommt das an sich? Okay, so. There we go. On. Ich meine, die Tür ist offen. So, komm! Ja, so tut mir leid, ich habe gesagt, das ist ein schöner Anzug, den will ich. Komm mit. Du musst da rein. Ja, immerhin hast du eine schöne Aussicht. Sehen wir da mal schick aus und kommen wir da mal ins Personalzeug rein. He? Hallo. It's a fine day today, isn't it, sir? Ja, voll. Ja, der andere ist immer noch... Du hast Schlüsselkarte für da rein, gell? Ich glaube es fast, gell? Und sehe ich. Jetzt gehen wir noch mal, hä? Ja, ein bisschen Wasser rausladen. Wow, das Wasser ist ja unheimlich gut gemacht. Der Bob Ceylanton. Scheisse, Hilfe! Sorry. Ja, sorry, ich muss... Sorry, ich muss noch ein bisschen da reinkommen. Die Kollege kommt gerade. Also schön. Hallo! Oh! Hoppla! Jech! Ja, komm! Hey, stopp! Psst. Uiuiui. Du bist jetzt ein hartnäckiger Sauhund, du. Und mit. Du musst zu deinem Kollegen rein. Ja, sonst ist der ganz allein. So. Da, jetzt seid ihr zu zweit. Schön. Das ist jetzt die Schlüsselkarte. Ah, hier. Endlich. Gut. Puh. Das war jetzt knapp gewesen, da. Sie können fast auch abhauen. Okay. Hallo. Ja, ich bin der Neu. Jo, Dude. Ja, aber... Du solltest noch die Wäsche bügeln da. Du solltest die Wäsche glätten noch. Ja, schau doch, wie das drin sieht. Ja, jetzt halt. Das ist halt passiert. Was ist das da? Event-Wachmann. Oh, geil. Jetzt bin ich Wachmann. Sehr gut. Diese brauchen wir das noch. Nehmen wir mal mit, hä? Mal. Hallo, Waschmaschine. Bin ich gerade in der Waschmaschine gesehen. Ja, Bro, Mann. Alles klar. Scheisst dich auch so an wie mich. Das ist verdammt langweilig da oben. Ja, na, gell. Security. Ja, da gehöre ich her. Da gehen wir gerade rein. I got word that he entered the Hör building, zu. But he hasn't reported for duty yet. Probably still down at the depot, Klopp, klopp, getting his go zusammen. uniform. I just hope he's got his papers with him. I Macht heard ihr da? Rumors that he used to work for that Dawood Rangan. Darf ich den nehmen? Jetzt habe ich ihn genommen. Brauche ich das? Eigentlich nicht, hä? Nein. Okay. Was? Ich habe nichts gemacht. Das ist Something fell to the ground. I'm checking it out. Das dumme Sieche, du. Hey! Do we have an owner for this weapon? Oh, sorry. Hätte ich fast die Tür gereicht, hä? Keeping the big man safe, huh? Oh, der sieht noch besser aus, hä? Scheisse, wir hätten jetzt rein sollen. Kann man das drücken dort? Oh! Oh shit. Ja, das ist einfach angegangen. Ja, sorry. Warten Sie sich. So, jetzt halt die Schnurren. Hey, you! I have a problem. I'm supposed to meet up for duty, but they can't find my uniform. That's not my problem. Come on, I need help. I really need this gig. Good for you. Congratulations. No, it's all screwed up. They can't find my uniform. I'm begging you, man to man. Sorry. Still on duty. Oh, God. Muss ich mir da vorstellen, hä? Reporting for duty. About time. Our client has been going out of his mind waiting for you. Do you have the papers? Yes. Good. I'll call him now. Wieder warten. Sir, this is security. Just calling to let you know your new guard has finally arrived. Yes, sir. See you soon. Kommt er? Kommt er? Okay, wait here. He'll be here shortly. Ja, wenn? His current bodyguard is pulled in 21 hours. I don't think he's much use for the next couple of days. Understood. Ah, jetzt kommt einer. Okay. You must Right be there. my new escort. Oh. That's Marcus Stuyvesant, Providence partner, self-entitled and arrogant little Trust you will worm. Do your duty. Well, you have been around the world. Mumbai, Italy, France, Japan. This is a very impressive CV. Yeah. I think you'll do. Come on, let's walk. Need to tell you a bit about what I expect from you. Ja, woher? Wir hinten I expect nachlaufen. you to be by my side 24/7, unless I say otherwise. Bathroom breaks are Ja, jetzt bin ich sein Bodyguard. but only when I Ja, du say musst so. ja mitkommen. I have this Wieso kommst jetzt du auch mit? Delicate meeting Ich bin today, Bodyguard. in which I expect you to Tschüss. keep your ears closed, but your eyes wide open. Ah, du schnurrst mit mir. Now, your Sorry. papers were Nein, die Tür bleibt zu. impressive, but I need to Sieh, see bist flink. what you do with my own eyes. My father used to take me Hey, hunting. I was an ich bin avid Bodyguard. hunter. I personally hated it, but always Ihr admired his Piss. skill with a knife and grew to appreciate what it takes to gut Ja. an animal. Have you Oh, ever ja. tried to gut an animal? Yes. Good. Stab a rubber ball. Bounces back if you don't Machst stab du's? it correctly. Jetzt muss ich da Messer Stop schießen, fooling oder was? around. I don't have all day. Oh shit. Das war schon eins daneben gewesen. Oh, spot on. Das war geil gewesen, ja. That was quite spectacular. I think I got the right man now. Thank you for your services. Take the Komm rest of jetzt. The day off. You deserve it. Thank you, sir. Ja, wir können die hier nicht brauchen. Thank you, sir. You impressed me. You really did. Tschüss. But let's get to work. Schön. Things you should know about me, and this is very, but not too close. Sieht wunderschön Especially when aus, we are hä? out in public. If you see a man with a Hast du auch mal so bodyguard, it draws studiert, da hier ein bisschen zu attention. fliegen? Yeah, Ja, of hure course. cool, hä? Kannst du probieren? You got him, 47. Marcus Stuyvesant won't be a problem anymore. Let's move on to Carl Ingram. We're not done yet. Ja, wir sind noch lange nicht fertig. Einen haben wir. Ja, jetzt der Nebel nicht wäre, würde man ihn vielleicht sehen liegen, der Dunger. Wässerli? Ja, mal mitnehmen, hä? Ja, mal. Das ist mir ein bisschen schwindelig da, hä? Ja, das ist hure hoch. Helikopterschlüssel. Oh. Gut. Ah. Oh, der Pirat. Ja, nein. Ja, fuck, jetzt kann ich mich ja gar nicht verkleiden. Nein. Komm mal vor. Oh, komm vor. Versteckt wäre er einmal, hä? Ja, jetzt halt. Helikopterschlüssel hätte ich einmal. Pilot ist ausgenockt, jetzt müssen wir noch den Kerl killen. Also, gehen wir mal da rein schauen. Oh. Ja, du musst aufpassen mit dem Ballon, nicht, dass du da noch in den Burj Khalifa reinfräsest, hä? Ja, die nehme ich. Ist wichtig. Es sollte einfach ob sein. Es sollte ob sein, einfach. Elevator. Ja, das wäre nicht schlecht, Elevator. Hm. Hallo? Oh. Pennt der? Du wachst jetzt nicht auf, hä? Psst. Daneben durch. Wow. Psst. Hallo? And Ja, du bist jetzt ein harter Siech, du. Mal verkleiden da. Ah, du musst jetzt mitkommen, komm. Da rein. Ja, du bleibst mir grad dort, hä? So da. Aufgeregter Siech. Sieht ja gut aus. Nehmen wir mit, hä? Du Siech. Bist im Game gewesen, ist doch klar. Dann bist du eingepennt, auch, weil es so langweilig ist, hä? Penthouse-Schlüsselkarte, das kann ich mit der. Hello. Oh. Yeah, just want to remind you about the lockdown drill tomorrow. Code 6927. Just don't tell your mother or I have to shoot. 6927. Okay. 69. Good. Yeah. Was hat er gesagt? Yeah, but 6, 9, 2, 7. Okay. Oh, yes. Evakuierungsschlüsselkarte. Aha. Interessant. Machst jetzt du da? Wer bist du? Gott, verdammt, hast jetzt du mich geklopft, hä? Nicht checkt, von wo bist jetzt du gekommen? Oh, Hammer. Du bist Mechaniker, gell? Du hast hier einen Hammer fallen. Komm mit! Kannst du da nicht rumliegen, da rein. Da. Oh, schau da. Ein Hausmeisterschlüssel. Tipptopp. Ja, den nehmen wir. Oh, das geht da. Super, da kann ich. Oh. Müssen wir nicht schon rauf? Ah, shit. Ja, jetzt hat dort Stegen ab. Wo sehe ich? Geh jetzt weg. Nee, jetzt spielt er noch an seinem huren Handy da rum. Ja, schön, gehst endlich. So, jetzt sind wir da bei dem Türeli, wo ich mal nicht bin reingekommen. Aber jetzt habe ich ja da die Karte. He? Ja, tipptopp. Go! I've been personally invited by the Royal Highness Omar Al Ghazali. I should have clearance. The name is Zaina Kazim. Sir, I understand. Aber Getränkedose. Was ist das? Dr. Pepper? Ah, Dr. Popper. Ja, das kennen wir. He. Oh, das Medigagen. Hallo. Hallo. Oh, schau da. Bist du Vapern? Ja, solltest du hier die Luft nicht so hure verpesten, so weit oben. Ist das gut, das Vaper? Ah. Excuse me? Ja, ich wollte fragen wegen dem Vaper. Kann ich anschreien? Ja, dann tust du halt ohne mehr. Ist schon gut, oder? Oh, eine Schaufel. Brauche ich die? Ah. Tschüss, Schaufel. Adieu. So. Ja. Excuse me, sir, I think you dropped something. Ja, I dropped something. Ja, aber das kann ich jetzt nicht auflesen. Keine Zeit. Oh, Vorratslager. Polizeilatom. So viel Zeug, hä? Nicht schlecht. Salam alaikum. Was schreibst du da? Oh. Sorry. No offense, but please get out of my face. Ja. Kannst auch ein bisschen freundlicher sein, hä? Was ist das? Rattengift. Darf ich das? Das brauchst du nicht, oder? Nehme ich. Oh, Knoblauch. Kannst du mir schnell den Knoblauch abnehmen dort? Ich will etwas kochen. Dann. Schraubenschlüssel. Ja, das ist sehr wichtig, den brauchen wir. Für das, was ich im Köpfchen habe, brauchen wir nämlich einen Schraubenschlüssel. Oh. Das kann verdammt schwierig werden, den auszuschalten. Ja, shit, wo habe ich jetzt die Münze hergeschossen? Ja, nicht du. Oh. Ja, der soll kommen, dort. Verreis. Ja, die will ich nicht. Schau mal. Ja. Oh. Ja, dort. Oh, los, die gute Musik da. Wer hat euch das gemacht, hä? Komisch. So, da hat Gebüsch rein, tipptopp. Oh, verreckt, da kein Zeug dabei, du. Klappmesser, Tabletten, das ist ja ganz verreckt. Der Killer. Ja. So. Dann muss ich da raufkommen, hä? Salut. Salut zusammen, ich bin der Killer. Hey, how you doing? Ciao. I will have to pad you down if you're coming this way, sir. Was, jetzt wollt ihr mehr Felsen? Oh, das ist nicht gut. Nein. Ja, ich komme grad wieder. Auch verdammt viel gefährliches Zeug dabei. Ja, das geht dann nicht. Salut, ich bin's schon wieder. Lass jetzt, ich sollte doch ein bisschen Zeug bei dir lassen. Ist das okay? Du pennst noch, hä? Dann kannst du schon auf das Zeug aufpassen. Das Glätteisen habe ich auch noch. Ja, da die Knarren, die wollen wir hier ablegen, hä? Ja, der Rest ist alles nicht so. Oh, ja, die Uzi, die sollte ich auch hierher tun. So. Jetzt kann ich mich filzen. Ja, jetzt bin ich super. Sorry, I just need to do a quick search if you want to get through. Ja. Just routine. You like that spy stuff, pal? Ja. Sure you do. Du gell, aber ein bisschen. Hä? Right, that's it. Keep Gut. moving, please. Merci. Eine Betatscherei da. Grüß dich miteinander. Ich bin der Killer. Also, man sagt mir so. Hallo. Oh, Mr. Kazim. I'm glad you changed your mind. Arrogance can be a dangerous trait. Yes, indeed, it can. Mr. Ingram has been expecting you. We have a conference room set up for you. Tipptopp, hä? Muss ich jetzt dir nachlaufen? Also, komm. Ja, aber kannst du nicht ein bisschen schneller laufen? Grüß dich. Schaffst du schon lange im Burj Khalifa? Hä? Weißt du, wie hoch das Gebäude ist? Hä? Hast du gewusst, dass die hier fast alles vergoldet haben? Mr. Ingram will be with you shortly. Okay. Thank you. Da! Also, merci, gell. Greetings, sir. Hallo. Hello, sir. Hallo. Muss ich jetzt hier abhocken? Hä? Ich muss noch einen Kaffee haben. Kann ich jetzt Kaffee nehmen, schnell? Aha, er kommt grad. Ja, raus halt. Ja, aber hat da nicht ewig Zeit, gell? Kann ich da nicht ein bisschen näher zum Tisch? Ja, kommt der noch, oder? Ja, das geht ja Mr. gut. Kazim, Ah, a pleasure to meet you. Yes, Omar sir. tells me great things about you. I've worked with your organization before, in Morocco, I believe. So I'm a little hesitant. Don't be. We do what's needed. Well, only time will tell. Keep talking. I'll be candid with you. No one is supposed to know that I'm here. It's this little pain. You think you can do that? It's what I do best. I like your bluntness. I want proof so I can sleep tonight. Of course. Once this little assignment is completed, come back and talk to Miss Toe. Gehen wir schauen, ob wir den finden. He? Oh, sorry. Hat er jetzt gerade die Tür an den Ring geschlagen? Nein, oder? Das wäre mir eigentlich auch scheissegal. Also, wo ist der Lucht? Hans Lucht. Der Hans Lucht. Ah! Dort ist er, glaube ich. Da kommt er. Keeping it real. Hallo Hans. Alles klar? Du Hans, kannst du schnell mitkommen? Really? Okay. You know what's happening upstairs? I know more than you could imagine. But we can't talk here. Follow me. Great. Lead the way. Was soll ich jetzt mit dem her? Auf die Scheisse, genau. Hans, kommst du? Komm. Ja, wir gehen dort nochmal schnell auf die WC, dann können wir schnell schnurren. Habe ich jetzt verloren? Hans! Komm jetzt! This better be good. Ja. I have a reliable source that the Ja, Royal ein bisschen Highness Hühe, nicht den Omar ganzen Tag Al-Ghazali sein. is keeping us. Hä? You Komm. don't talk much, do you? Entschuldigung. Hallo, Madame. Eine hübsche da. Also Hans, komm. You must be working for the Sheik or something. Komm. I don't know. My gut says walk away, and that's what I'm doing. Ich kann dich halt nicht verstecken. Oh! Wieso laufst du jetzt wieder davon? Komm jetzt hierher. Mr. Lucht, follow me. Ein Schraubenschlüssel, schau mal. Hm. Noch gut, gell? Hat funktioniert. Jetzt hoffe ich nur, es kommt da niemand gleich auf das WC. Wir tun die sicherheitshalber da mal. Gehen wir mal da rein zusammen, hä? Ja. Also, Herr Luchs. Es tut mir leid, ich muss schnell ein Foto machen von euch. Ja, sonst glaubt mir der Chef das nicht, dass ich euch runtergepresst habe. Tut mal lächeln. Ah nein, das seid ja bewusstlos. Yes, that's it. Und jetzt wieder alles rauf, hä? Oh! Ja, holy shit! Das ist ja hure geil! Hallo! Oh, ich habe keine Zeit. Auf. Hallo zusammen! Hello, sir. Please stay back. Hä? Warum? Wer muss da rauf? Bringen Sie der Assistentin das Bild, steht dort. Ja, die ist da oben. Ja, also. Was deutet das so blöd? Hier ist doch Frau Assistentin, die hat da das Bild. Mr. Kazim, welcome back. Oh, you have the picture? Ja, hier. Good. Our guest will be delighted. Please follow me. He's waiting. Das Penthouse. If you Jetzt, just follow me, Mr. Kazim. Jetzt gehen wir ganz rauf, Kollege. Wir haben es geschafft, ja. Hast du gewusst, dass im Burj Khalifa 50% vergoldet ist? Hä? I hope you have had time to see the art exhibition. Ja. His Royal Highness has a keen eye for the arts. If you haven't yet, Gell? I highly recommend it. Gell, hier in Dubai gibt es auch hure Sandstürme. Hast du mal einen gesehen? Hä? Oh, das sieht noch schön aus, hä? Siehst du? Ist jetzt alles vergoldet hier. Das hat er vorhin erzählt. Das ist das. Have you seen the view yet? It's quite spectacular. Ja, das ist hure On a geil. clear Ja. day, you get a wonderful view of the Arabian Voll, ja. It's a Salü! Ja, ich darf da rein. Back in Ich bin China, Killer. this would never be possible. Hast du gewusst, dass die Stegen in diesem Gebäude von 10 verschiedenen Architekten sind gebaut wurden? Hä? Hast du eigentlich schon gewusst, dass ich ein Killer bin? Hä? Here we are. Mr. Ingram is expecting you. Das ist sein Penthouse. Hure geil. Ciao zusammen. So good to see you. Ich darf hier sein. You have the picture? Ja, ich komme grad. Also, Caro, da wären wir. Salü. Hier ist das Bild. Omar said you were good. Let's get down to the important business at hand. Okay, people, clear the room. So, raus mit euch. Ich will etwas privat schnurren mit dem. Mit dem Caro. Hau jetzt ab! Caro. Ich muss so schnell etwas flicken. Ja, da einmal gesehen, bei dir ist das Geländer locker. Da ist irgendetwas ist da nicht gut. Da bei dem, ja, hier. Geländer, das muss man unbedingt flicken. So, jetzt ist das tipptopp. Caro. Wenn wir schnell raus eins trinken. And I want him stopped. Brutally. Chemo won't remove him. Oh, Only jetzt the dort raus. knife. Arthur Edwards. Aber A wenn wir nicht. sly little devil, if there ever was one. Me and my associates, well, we underestimated the little worm. We want revenge. Ja, hey, komm, wir gehen ein bisschen auf, Caro. I doubt that. But I want you to make him suffer. A dog that needs to be put down. Wenn wir nicht gleich raus. Komm jetzt, wir gehen gleich raus. Ja, es ist hure heiß da drinnen. My man here will stay for the meeting. I assume that will not be a problem. Either way, you have no choice. Ah, schön, hä? Ein bisschen anlehnen, so. Kommst? Caro, musst du dich ein bisschen haben dort, gell? Das Geländer ist los. Feel like a god. Nein! Ja, Caro hat gesagt, du sollst dich haben! Na jetzt. Hallo! Ja, Caro ist runtergefallen. Ja, dann, gell, ich gehe dann. Das war cool bei euch. Gang weg. Dort bist du mir im Weg. Wegstangen muss ich haben. Oh! Ja. Ist doch jetzt nicht so blöd. Scheiße! So! Gehen wir! Komm ich da rein!